So, Aufnahme ist schon gestartet. Wir werden jetzt noch ein, zwei Stündchen Divinity spielen. Juhu! Der ganze Chat freut sich! Zuletzt den Brunnen gehäuften. Aber ich hab ein bisschen was getrunken. Vielleicht wird's dadurch lustiger. Äh, die Legende des Wehrschafs... Ne, wir müssen jetzt erstmal rüber. ...in den Wald wieder. Beim Lukula-Wald haben wir ja eigentlich noch gar nichts gemacht. Ich bin ja relativ strange direkt zur... ...zum Haus der Hexe gegangen. Wo ich aber eigentlich auch nochmal hingehen könnte. Ah ne, ich geh hier außenrum. Was haben wir hier oben? Da ist der Mineneingang und hier oben links... ...da ist das Verlies für die makellosen Prüfung... ...also für die makellosen Prüfung, um dem Kult beizutreten. Da hatten wir ja mit dem Priester auch schon drüber geredet. Gib alles! Eskalation! Zermied! Wer genau ist hinter euch her? Auf jeden Fall wären wir schon angegriffen. Äh, wer seid ihr? Äh... ...erzählt mir über die makellosen. Ich habe mich einmal mit ihren meisten Vertrauen gekämpft... ...such ein Votor zu dem Immaculaten Weg war ich, dass ich schnell durch ihre Räume kam... ...wann bin ich auf jeden von den esoterischen Ritualen der Immaculaten Method... ...aber in Zeit habe ich... ...dass ich zu viel herausgefunden. Als ich den Heiligen Stein, der größte Immaculaten, der größte Immaculaten... ...i watched with horror, as our enlightened leaders unabashedly performed darkest source magic. I immediately reported this corruption to our highest priest, Lady Attenberra. I'll never forget her laugh. Mirthless and savage! She was one of them! A sorcerer! I escaped that terrible place as quickly as my feet could fly! And now, you must do what I cannot! You must end the darkness that has consumed the Immaculate Way! The source that corrupts it! Ihr hattet ein geschütztes Dorf, Heiligenstein erwähnt, wo finde ich es? To gain access to that nest of vipers, you'll have to become one of us. One of them? That is, speak to Loic, the immaculate abbot of the source hunter. In the name of the innocent Immaculates, those unaware of the fanged head that leads them. I pray you will expose the truth. So many of us sought only spirit. We had no idea what we'd be asked to sacrifice in return. We had no idea what we could do to die. Yes, sir! I mean... ...you know... ...I mean... ...you know... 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 Hm, beschleunige dich mal. Du kannst vielleicht noch einen einfrieren. Mit dem W betrifft's schon vier. Und alle sind tot. Samid, vielleicht willst du nicht sterben. Weil ein paar Blumen leben noch. Juhu, level up! Noch mehr Level-Ups. Du brennst und bist vergiftet. Hm. Nein! Ich wollte Wundenhallen einsetzen. Äh, hab aber... Siehst du, das ist ein Fehler zu spielen, nachdem ich ein halbes Bier getrunken habe. Schon knall ich meinen Typen weg. Siehst du? Ja. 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 Ich nimm den Verschlösserknacken. Das geht ja auch immer schneller. Du kriegst ja immer mehr Punkte pro Stufenaufstieg. So, was schützt du schon auf 5. Dann kriegst du jetzt Herstellung auf 4. Was atmet denn da so im Hintergrund? Du behältst die Punkte erstmal. Komm, bleib alles einfach liegen erstmal. Ich bin doch schon mal hier langgelaufen. Warum gibt es denn neue Gegner? Moin im Wolf. Ich bin zu mächtig für sie. Einfach zu mächtig. Ich bin zu mächtig. Ja, wie ist denn das? Wie ist denn das? Zu Also man merkt schon einen gewissen Unterschied jetzt. Ich dachte, sie hat irgendwas vernünftiges entdeckt. Aber sie hat nur gemerkt, dass irgendwo Quellenmagie... Äh, nicht, äh, ich hab sie außerdem angeklickt. Sie hat gar nichts entdeckt. Geht weg, sei der Mörder! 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 Du wolltest langsam sterben! Geht weg, sei der Mörder! Hm. Bleibt die Frage. Ach, da unten ist auch Lava. Ah, ne. Ich glaube, ich weiß, wie ich es mache, da ich hier wegkomme vom Pavillon des Todes. Ich glaube, du hast die beste Abwehr vom Feuer her. Jetzt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Plöp und weg So schön war das Feuerwerk auch nicht Stopp the death or it will stop death, sir Ich will mich noch ein bisschen umgucken, bevor ich den nächsten Abschnitt mache, guck mal, da kann ich den Fummler kennenlernen Warum müssen wir jetzt Zeuggebürze bezahlen? We ask for toll because our king commands us to He is mad for gold, all his senses crave it Gold is his life and therefore it is my life too Even though I care more for the daisies in the fields Than I could ever care for cold dead metal Du scheinst nicht mit dem Herzen bei der Arbeit zu sein How could it be? My life is like the bridge behind me It goes nowhere Loneliness such as this How it weighs How it burdens Warum bist du einsam? Dear me, why? I stand here day and night Humans hate me for I must take their gold for no good reason at all Even among my own I find no companionship Troll toll Is all I think about Once though I was happy A girl, one of your very own kind used to pass by daily She was bright and young and gay She smiled, she begged me good morning She told me about the dreams that had come to her in the night But then she laughed for a far away land She is gone And I have been lonely ever since Oh, if only a jolly young girl would come to talk to me once more You saw the goblins fault They cut the ropes to prevent you humans from going to the mines below Ropeless, pointless And yet I must cry for toll Erzählt mir vom Trollkönig He is the king of Lucullo Forest And a most formidable troll indeed I do not even like to talk about him For fear he might find out and crush my skull like a walnut Archibald though Archibald may be willing to speak His fine mind makes him bold Find Archibald A proud troll and troll father If you wish to know about the king Wegen des Tolls One thousand gold coins Such is the toll I must ask So let's have the troll toll if you please Nein, we zahlen doch nicht um eine kaputte Brücke zu überqueren Nein, wir zahlen doch nicht um eine kaputte Brücke zu überqueren Natürlich, nicht allein die Vorstellung ist absurd Indeed we are not The mere notion is absurd So you will not pay I can hardly blame you Though the rules of toll-taking trolls stipulate I must club you to death for your refusal I shall not do so What, I wonder, would be the point Leave me Like she left me My bonny lass Would another would come Would another would come and ask How are you, Fumble? Im Englischen heißt der Fumble Next time you must introduce me to your handsome friend As Musk dominates the breeze most pleasingly Excuse you, young lady No comrade of mine is bringing a troll With a campfire While I've got air in my lungs Oh, du willst nur mit unserem Meister reden, Ben Why, oh, why Trolltall Müsst ja nicht unter der Brücke leben Die ja auch bezollt Aber es geht glaube ich nur für Steinbrücken Den betrunken Den betrunken Ach, genau die wollte ich eigentlich nicht treffen. So, da haben schon ein paar gelitten. Und guten Abend, Libby. Hm, nur 163.000 bis zum nächsten Level ab. Goblins sind hier irgendwie beerd... also merkwürdig aus. Die bringen sich auch selbst um, während sie besoffen sind. Und Nico heilt sich eh selbst. Hmm. Hm. Nee, ist da tot. Und jetzt den Fuß auf den und dann sollte der Kampf schon vorbei sein. Ich sammel jetzt nicht mehr alles mit ein, das ist... mein Inventar hasst es. Gummler. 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 Gummler.